So, meine Freunde, und willkommen zu einem weiteren Video von dem Spiel I'm Leaving. Ja, es ist jetzt eine neue Version erschienen, und zwar die Pre-Alpha Build 0.0.7 mit einigen Erneuerungen, und die möchte ich euch heute zeigen. Unter anderem haben wir jetzt hier auch gerade ein schönes Liedchen gehabt. Ich glaube, das war jetzt nicht mehr in der Aufnahme drin oder nur zum Ende. Was ganz interessant ist, finde ich. Wir haben jetzt auch noch Credits, die man dann hier unten auch anklicken kann, und Settings. Kann man jetzt hier so ein bisschen was einstellen. Audio leider immer noch nicht. Leider. Nee, gibt's nichts. Und ja, die Credits, die werde ich euch nochmal am Ende des Videos dranhängen. Dann könnt ihr euch das auch mal ganz genüssig geben. Und ja, dann starten wir mal wieder, wie üblich, in den Singleplayer und machen uns hier eine Welt. Jetzt lädt das Ganze wieder ganz entspannt. Und wir spawnen auch dieses Mal an einer ganz anderen Stelle. Das werdet ihr dann gleich sehen. Und zwar hat sich die Map mit dem neuen Update um eine ganz schöne Ecke erweitert. So. Hier sind wir jetzt in einem Gebäude mit noch einigen Bugs, weil hier eine Außenwand in einem Gebäude drin ist und schwebende... Hä? Okay. So, hier sind wir gespawnt in irgendeinem Gebäude, wo keiner weiß, was es ist. Aber man sieht schon, wir sind jetzt hier in einer ganz anderen Stelle. Vorher waren wir in einer Army Base und jetzt sind wir ganz anders. Die Häuser sehen zwar alle gleich aus, aber... Das soll ja auch alles erstmal hier verarbeitet werden, was auch immer. Ich gehe hier gar nicht da rein, sonst gibt es da wieder viel zu viele Bugs dazwischen. Dann haben wir hier zwei Trucks stehen. Ein bisschen Polizeiwagen. Hier geht es natürlich dann weiter. Ich glaube, das war hier diese Stelle, wo irgendwo, wo es hier zu war, wo es dann irgendwo reinging. Weil da hinten geht es, glaube ich, wieder zur Army Base. Das war, glaube ich, genau diese Stelle. Hier sind wir ja gerade hier, wie man da hinten sehen kann, in einer Quarantänezone. Und, ja, das ist halt gerade nur so die Map-Abgrenzung. Wenn man da rausguckt, sieht man nichts. Ne? Kann man sehen, da sind wieder nur 1000 Bäume und sowas. Aber es geht voran, meine Freunde. Das sieht jetzt hier immer besser aus. Wir gehen jetzt einfach mal... Woanders hin, weil hier in dieser Ecke sieht ja eigentlich alles gleich aus, abgesehen von diesem großen Haus, was ich noch nicht gesehen habe. Man soll jetzt auch irgendwie Treppen hochgehen können. Geht das hier auch? Natürlich nicht. Aber sonst sollte es eigentlich gehen. Nintendo! Okay. Da kann man nicht rein. Nee, schade. Wär geil. Na gut, dann... What? Mal sehen, was da auf uns warten wird. Na, wir gehen erstmal wieder zurück zu Army Base. Weil mit dem neuen Patch können wir auch endlich wieder Leitern und Treppen hochgehen. Oder so hieß es zumindest. Das wäre natürlich ganz geil da hinten bei der Polizeistation, wenn es die noch gibt. Und ja, was soll man dazu sagen? So, bis jetzt habe ich das aber eben kurz weggecuttet. Hier sind wir wieder in der üblichen Army Base, wo wir vorher drin gespawnt waren. Was ja jetzt nicht mehr der Fall ist. Und hier gab es doch auch irgendwo ein Haus, wo man die Treppe hochgehen konnte, ne? Genau, das war hier. Jetzt wüsste man ja eigentlich... Sie ist zwar noch nicht perfekt, aber man kommt jetzt hier hoch. Hier wollte ich letztens runterspringen und bin dann hier am Geländer hängen geblieben. Deswegen mache ich das jetzt mal nicht. Oh, das ist nämlich nicht so toll. Ja, hier hat sich an sich nichts verändert. Kommt man hier hoch? Komm. Nee, schade. Ich dachte, man hätte mal versuchen können. Aber dann latschen wir jetzt einfach mal ganz spontan zur Polizeistation und schauen da, ob wir denn was finden. Hier können wir ja immer noch ganz gepflegt durchgehen. Das ist super duper. Aber man muss aber sagen, hier, die Sonne ist richtig klasse, finde ich. Ich finde die richtig knorke da. Ah, nee! Das ist eine ganz andere Ecke da hinten. Das war doch vorher irgendwie mit einem Bus oder sowas abgesperrt. Und da hinten ist dann diese komische Mauer da. Was haben wir denn hier? Eine Brücke? Mit
Mit einem Zug, der da in einem Tunnel geht. Oh. Das ist ja interessant. Okay, geil. Habe ich noch nicht gesehen. Interessant. Hier wird es jetzt auch nicht mehr weitergehen. Aber wer weiß, was dahinter auf uns warten wird. Also, es ist auf jeden Fall richtig spannend. Oh, Mann. Manchmal ist das noch so ein bisschen buggy hier, dass man dann überall so ein bisschen hängen bleibt. Aber wir arbeiten fleißig daran, um das Ganze täglich zu verbessern. Und, ja. Status Erkunder. Okay. Wir sind also die Erkunder und wir erkunden das jetzt mal. Hier geht es ja immer noch nicht weiter. Das war auch beim letzten Mal so. Und hier hinten war doch, glaube ich, die Polizeistation. Genau, hier war die Polizeistation. Und da ist auch noch das Abgesperrte, wo man immer noch nicht rein kann. Vielleicht kann man nochmal in die Polizeistation später rein. Kommt man hier hoch? Darf man das? Darf man das? Komm schon, komm. Oh, Manu. Dann gehen wir halt hier hinten rum. Dann müssten wir jetzt hier einfacher hochkommen, oder nicht? Nicht unbedingt einfacher, aber es geht. Alter. Also es ist immer noch eine harte Arbeit, hier hochzukommen. Aber irgendwie, also die Leitern kann man leider noch nicht hochgehen. Mal sehen, wann das dann eingebaut wird. Und immer noch unsere Mülltonnen, die wie auch immer hier hochgekommen sind. Aber ich glaube, das soll man einfach nicht hinterfragen. Ein Falldamage gibt es natürlich auch noch nicht, weil das sind alles Verfeinerungen für die Zukunft. Ja, genau. Hier kann man da bestimmt noch nicht rein. Aber es wird bestimmt ganz schön gruselig, wenn man dann hier drin ist. Okay. Dunkle Wand. Jetzt ist es keine dunkle Wand mehr. Ich gehe wieder raus. Das will ich nicht. So. Ja, eigentlich die größte Erneuerung war halt, dass wir da, wo wir jetzt spawnen, eben diese Straßen da haben, wo die Häuser aneinander gereiht sind, wie es zum Beispiel in Amerika, sagen wir mal, in, keine Ahnung, Brooklyn oder sowas üblich ist. Da sind sie ja alle, die sehen sie ja eigentlich alle gleich aus, haben vielleicht kleine Unterschiede und sind dann halt wirklich knirsch aneinander gereiht. Sowas wie ein Hinterhof oder so gibt es ja dann nur noch selten. Höchstens dann die kleinen Gossen, Gassen. Und, mal gucken. Vielleicht haben wir da ja auch irgendwie wie mal für die Zukunft was, wo dann auch mal der ein oder andere Tote liegt oder sowas. Wäre natürlich auch ganz interessant, muss ich jetzt mal sagen. Und, ja. Eigentlich war es das auch schon wieder von diesem kleinen Video hier. Es gibt sonst nicht viel zu sagen. Ihr seht jetzt im Anschluss nochmal die schönen Credits, die natürlich auch noch mit der Zeit überarbeitet werden. Und, ja, habt noch viel Spaß und, wir sehen uns eigentlich dann im nächsten Patch wieder oder in irgendeinem anderen Video von mir. Also, bis dann. Tschüss. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa, whoa. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go. But you let her go. Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant with your favorite dress on. That's one of my favorite memories that I've kept on the road with me. I know it's crazy how things change so quick. Went from rock bottom to all this fame and shit. But look, I couldn't love you, but I wished I could. Cause I got hurt and closed you off and you understood. But look, yeah, that's just blood on the leaves. The champagne tastes worse when it wasn't for free. That's why these thirsty bitches didn't come here with me. Move along, girl, there's nothing to see. And what a blessing every second is. Missed calls and messages. I miss the nights when you would call just checking in. The girl I love, I ain't seen her in months. That's just the cost of being up in the front. And yeah, we used to say this world was ours together. Yeah, the pain fades away, but the scars forever. And fate hurts, but remember the hope. Cause things change, but the memories don't. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa, whoa, only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home.
but you let it go. My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. When I'm out here on the road, it's just me and my bitches. She is all I know, it's just me and my bitches. But girl, trust me, this is how it's gotta be. When I close my eyes, you're the one that I see. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Ooh, oh, ooh, oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go. But you let her go.